अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, ये आपके सामने है एक जर्मन खातून और एक आदमी जो हैं, ये आज की चैरिटी वॉक में हिस्सा लेने के लिए आए। इनका 84 साल उम्र है, 84 ईयर्स। Wie alt sind Sie? Thomas Etzeteski. Wie alt? 79. 79। हाँ नहीं जी, ये 79 साल के 84 साल के ये जर्मन। इस गांव के अंदर ये बहुत इस तरह के जज्बात होते हैं कि जितनी भी उम्र हो जाए ये बहुत जज्बे के साथ ऐसे कामों में हिस्सा लेते हैं। जब इनको पता लगा कि ये हम काम कर रहे हैं, बहुत सारे ऐसे भी हैं जो मुसलमानों का नाम सुन के डर जाते हैं। ओके, wir kommen jetzt in Deutsch. Also erst einmal würde ich gerne wissen, Sie sind 84 Jahre alt und Sie haben mit 62 angefangen joggen. Ja, joggen. Aber was hat es Ihnen in diesem Richtung gebracht? Welche Motivation hat es so Ihnen gedacht, okay, ich muss laufen, joggen? Was war das eigentlich? Ja, ich wollte immer Erster sein. Erste Jahr, ja? Sie wollten immer? Okay. Ich wollte alle abhängen. Okay. Ich wollte immer gucken, dass ich besser bin als alle anderen. Außerdem ist es auch für Gesundheit besser. Sehr schön. Und wie viel, wenn Sie erinnern können, wie viel Mal haben Sie so in diesem Wettbewerb in verschiedenen Altern etwas gewonnen? Medaillen oder Zertifikat oder sowas? Ja, ich würde sagen fast bei jedem. Ja, weil man geht ja immer bis zum 3. Platz und da habe ich halt überall Medaillen, ich habe alles voll hängen, überall. Und jetzt, sagen wir mal ab 75, da ist die Teilnahme nicht mehr so groß und da wird es immer weniger und jetzt ist also... Sie haben einen Vorteil mit Ihrem Alter auch, das 84, wenn Sie ein bisschen laufen, sind Sie schon Erste. Nein, so ist nicht. Sie hat zum Beispiel, wie gesagt, es gibt in Deutschland und in Europa und in der ganzen Welt ja verschiedene Veranstaltungen. Aha. Und sie hat zum Beispiel, wie gesagt, in der Schweiz gibt es einen 100-Kilometer-Lauf. 100 Kilometer laufen. Lauf, nicht so Marsch wie Frankreich. Ach so, laufen, richtig laufen. Und sind Sie auch dabei gewesen? Ja, da habe ich schon auch 10-mal Freistaat und 11 Mal. Oh, in Schweiz, ja? In der Schweiz, in Biel. Ach so, okay. Ganz bekannte Veranstaltung. Und in Deutschland, wie gesagt, gibt es auch verschiedene Veranstaltungen. Ja. 80 Kilometer und sowas, jetzt auch 10, 15. Okay. Aber ich glaube, das ist... Wir werden in der nächsten eine Stunde diese Gewinner werden wir finden, von wer was kriegt. Und ich glaube, Sie können eine schon jetzt wählen, was Sie haben wollen. Nein, aber ich glaube, das ist sehr gut, dass hier das große Motivation für die anderen auch. Wenn Sie die Ihnen hören, nächstes Mal, die kann man auch gerne. Ja, okay. So haben wir viele Leute. Würden Sie gerne ein paar Wörter für die Leute, die hören das und dass die auch nächstes Mal mitkommen, etwas sagen? Also irgendwelche Wörter, dass die wegen der Motivation oder haben Sie welche Wörter dafür? Ja, das ist auf jeden Fall, das ist ja auch für die Gesundheit gut, man soll sich ja bewegen und man trifft auch viele Freunde und da finde ich, das ist also schon gut, wenn man so an solchen Veranstaltungen teilnimmt. Ja. Mit den 84 Jahren sind Sie bis jetzt immer gut gesund geblieben? Also nie Gedanken gemacht, das macht, oder hat es Ihnen mehr fit gemacht, seit Sie mehr joggen, ja? Ja, ich hatte mehrere Krankheiten. Und, aber durch das Laufen, das wird auch von meinen behandelnden Ärzten unterstützt. Aha, okay. Ich habe also gute Ärzte, die dann sagen, immer weitermachen und wenn mit 84 hat man ja immer mal Beschwerden. Sehr schön. Dann habe ich aber Ärzte, die mich unterstützen, und, damit ich da das so machen kann. Weil das geht ohne Ärzte, ist schwierig. In dem Alter. Sehr gut. Wir gehen langsam zu diesem Punkt und dann würden wir später sehen. Ja, danke schön. Okay, tschüss.